Noch bevor er daheim angekommen ist, hat er auf einer Blume ein Bienchen gesehen. Das hat auch ein kleines Problem gehabt. „Ich habe meine Flügel verrissen. Ich kann nicht mehr heimfliegen. Bitte, trag mich zurück zum Bienenhaus. Ich bin sonst verloren.“ „Oh, du armes Bienli, warte, ich bringe dich zum Bienenhaus.“ Und auch das Bienli hat dem Flötenspieler versprochen, dass es ihm gern helfen, wenn er einmal in der Not ist. Endlich ist der Flötenspieler daheim angekommen. Zufrieden mit sich und der Welt ist er in seine kleine Stube gesessen und hat noch ein bisschen für sich auf der Flöte gespielt. Er ist selber auch ganz glücklich, dass seine Musik so vielen Leuten gefällt. Ja, es hat sogar deren gegeben, die haben den Querflötenspieler mehr verehrt als den König vom Land. Das hat der König erfahren. Und er ist wegen dem sehr eifersüchtig geworden. Er hat es nicht mögen leiden, dass das Volk jemand mehr verehrt als ihn. Und darum hat er einen bösen Plan gehabt. Er hat in seinem obersten Minister befohlen: „Holt den Flötenspieler hierher ins Schloss.“ Der Flötenspieler hat schon etwas gestaunt, wo man ihn zum König hat kommen. Was soll das bedeuten? Was will der König von mir? Als er im Thronsaal vor dem König ist gestanden, hat der König gesagt: „Es wird behauptet, dass dir alles gelingt. Jetzt will ich wissen, ob das wirklich so ist.“ Er hat den goldenen Schlüssel in die Höhe gestreckt. „Das ist der Schlüssel zu meiner Schatztruhe. Ich werde den jetzt zum Fenster ausrühren. Und spätestens in einer Stunde musst du mir den Schlüssel wieder bringen. Wenn du das nicht schaffst, dann wirst du in die Schlangengrube zu den giftigen Schlangen gerührt.“ Der König ist aufgestanden, ist zum offenen Fenster und hat den Schlüssel rausgerührt. Der Flötenspieler ist verschrocken. Unter dem Fenster ist nämlich der Fluss durch. Und dort drin ist der Schlüssel gefallen, ins tiefe Wasser. „Jetzt bin ich verloren. Niemals werde ich in einer Stunde den Schlüssel bringen können.“ Ratlos ist der Flötenspieler zum Fluss runter, ist ans Ufer gesessen und hat traurig auf seiner Flöte gespielt.